Wil je dat spelen? Dat lukt nooit, jongens.
Tonnen das sind? 100 Tonnen oder was? Das ist Rollwiderstand. Wenn er rollt, vielleicht wird er einfach hinter der Fläche auffahren. Zu warten. Voll krass, dass er da oben noch nicht. Aber Cargo ist halt Sport. Das ist ja richtig heftig. Ich hab die Flughandspiele gesehen,
jammer. Als je nou de volgende keer. Dan